Wow! Wirklich? Super! Das ist so dumm. Wie sitzt der Hut? Perfekt. Gut, dann kommen wir zu 39. Mit los oder ohne los? Probieren wir gerne mal mit los. Gehen wir über los oder sind wir schon über los gegangen? Haben wir schon 200 Euro kassiert? Noch nicht, aber jetzt. Okay. Los, retten wir die Welt! Du darfst dich sogar noch kämpferischer geben. Los, retten wir die Welt! Sehr ambitioniert. Ich komme mit dir. Los, retten wir die Welt! Super gut. Super, dann würden wir jetzt mal Tick 53 machen. Okay, es ist in meinen Haaren. Hatten wir es nicht sogar zweimal? Ja, hatten wir. Ja. Ja, ne? Sollte ich auch sagen. Hab dich! Ah! Es ist in meinen Haaren! Hol's raus! Okay. Es ist dann doch nur einmal. Weil es anders geschnitten ist. Es ist anders geschnitten. Okay. Hab dich! Ah! Es ist in meinen Haaren! Hol's raus! Hol's raus! Hol's raus! Ich beschütze euch! Komme was da wolle! Großes Pinky Ehrenwort! Ich beschütze euch! Komme was da wolle! Großes Pinky Ehrenwort! Toll! Ich leg's so ein bisschen Bond-mäßig an, ne? Ich komme mit dir! Und trotzdem ein Tick mehr Stimme, bitte! Okay! Ich komme mit dir! Ich fand's knaller! Na und wir erst! Wir müssen alle Trolls vereinen! Damit Barb nicht die Musik zerstört! Ich komme mit dir! Los! Wecken wir die Welt! Sehr schön! Wow! Tick knapper wäre prima! Ja! Wow! Super! Oh! Ah! Supergut! Dankeschön! Ah! Das wäre super, wenn du die Kopfbewegung ein bisschen mitmachen könntest! Ja? Prima! Ich werde alle Trolls und... Sehr gut! Danke! Poppy, komm schnell! Das ist ein Notfall! Guy Diamond, was ist los? Ich bekomme ein Baby! Oh! Ein Hip-Hop-Troll? Tiny Diamond ist mein Name! Wie mein Daddy! Keine Frage! Ich bin überall voll Glitzer! Den werf ich euch ins Gesicht! Hey Leute! Ich weiß genau, was ihr denkt! Eure Augen sind an so viel Farbe und Freude nicht gewöhnt! Ganz früh! Nun meine Freunde! Mir scheint, ihr habt so viele düstere Filme mit fiesen Anti-Helden gesehen! Vielleicht wird es Zeit, etwas Sonne in euer Leben zu lassen! Das ist das! Der Trolls, die wollen! Was ist los? Ich bin Königin Barb, von den Hard Rock Trolls! Königin des Rock? Ich zerstöre jede Musik! Außer Rock! Wer war das? Die Wahrheit ist, es gibt noch andere Arten von Trolls! Wow! Wirklich? Die anderen Trolls sind nicht wie wir! Sie singen anders! Sie tanzen anders! Ja! Die sind sowas von anders! Ja! Das kannst du dir gar nicht vorstellen! Happy Birthday? Unterschiede sind egal! Wir müssen alle Trolls vereinen! Damit Barb nicht die Musik zerstört! Ich komme mit dir! Los! Wecken wir die Welt! Okay, bis dann! Los! Juhu! Eine Welt, in der alle gleich aussehen und gleich klingen? Das ist keine Harmonie! Yeah! Ich werde alle Trolls unter einer Musikrichtung vereinen! Unserer Musik! Ich höre erst auf zu kämpfen, wenn alles wieder gut ist! Hab dich! Es ist in meinen Haaren! Halt's raus! Wie sollen wir uns da wieder rauskuscheln? Ich beschütze euch! Komme, was da wolle! Großes... Pinky-Ehrenwort! Ein Pinky-Ehrenwort kann man nicht zurücknehmen! Oh Mann! Pinky-Ehrenwort! Krass!